Struppe geht anbaden. Die tauchen und jetzt trocken rennen. Rennmagie, eine Rennmagie ist gekommen. Na, Chili auch anbaden? Nur ganz kurz? Tobi hat noch nicht genug angebadet. Na, schönen Struppmann? Flitscheplatte? Flitscheplatte? Maggie nicht? Ne? Und Emma? Emma weiß noch nicht. Struppi weiß aber, ne? Oh, die Brust ist umgefallen. Okay. Tschüss. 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 Tschüss.